Okay, Rückspiel in der Champions League. Und zwar gegen Warschau. Die hammer locker mit 4:0 besiegt. Und es sollte ein lockeres Rückspiel gewinnen. Eigentlich. Die müssen nämlich vier Tore schießen, um überhaupt in die Verlängerung zu kommen. Oder fünf, um zu gewinnen. Pass auf, ich tu ein bissel variieren, ha. Rechts außen spielt Beister. Campbell bleibt drin, Sissoko. Der kann eigentlich rausgehen. Dafür tu ich Dinger nei. Garcia. Fernandinho einer. Trybull einer. Und für Raphael kommt vielleicht Tesche, ha? Geht schon. Lasogga nicht fit. Tu ich außer. Dafür kommt Lahm. Oder er da. Tah. Okay, der HSV gegen Warschau. Rückspiel. Und der Stand der Dinge ist, dass Warschau vier Tore schießen muss, um überhaupt in die Verlängerung zu kommen. Fünf, um zu gewinnen. Oder mehr. Aber das schaffen die nicht. Kann ich mir nicht vorstellen. Icardi. Vormann. Ciro. Natürlich war das nix. Ranocchia. Beister. Heit für Schär drin, gell? Ja, nicht in Form. Aber das macht nix. Campbell, erwischt er nicht. Junior. Dafür ist Chamberlain zurück, gell? Nach seiner Sperre. Da ist er wieder. Chamberlain, der Engländer. Und Süle vor Campbell. Also sobald wir ein Tor schießen, gell, gibt's keine Verlängerung mehr. Beister mit der ersten, ja, Chance. War mehr oder weniger Chance. Zum Warmwerden. War abseits. Garcia. Und Chamberlain. War das abseits? Kann's gehen. Es zählt. Icardi schießt die Führung. Das heißt, es gibt keine Verlängerung mehr. Sollten die anderen noch, weiß nicht, ein paar Tore schießen. Und ich glaub, die Polen müssen jetzt, genau, oben sieht man's, sechs Tore schießen. Im Moment haben wir fünf. Also, Warschau braucht sechs Tore, um weiterzukommen. Aber ich glaub, das kann hässlich werden für die. Campbell. Immer noch Campbell. Zero. Kosecki, wo bleibt der? Und wieder Icardi. Icardi. Was jetzt? Doch nix. Es gibt Abstoß. Ein Missverständnis von Chamberlain. Wieder Icardi. Den hat er gut gehalten, aber was jetzt? Wär fast das 2:0 gewesen. Ich glaub, wenn das so weitergeht, gibt es eine Abreibung für die Polen. Eine erneute Abreibung. Tut mir leid. Xavi Garcia. Beister. Und Campbell. Ko Abseits. Campbell, der Engländer. Er macht's 2:0. Ja, es ist eindeutig, oder? Dass wir weiterkommen. Mehr als deutlich. Und ich hoff natürlich, dass wir dann in der nächsten Runde einen vernünftigen Gegner kriegen, gell? Einer, der uns mehr fordert. Warschau, glaub ich, war kein Gegner. Leider die Wahrheit. Und wieder Chamberlain. Ja, die Polen sind für uns ein Sparringpartner. Die kennen wir gar nicht hinten raus. Xavi Garcia. Chamberlain. Und Silva. War nix. Ciro. Und Ranocchia hat sein Haxen dazwischen. Chamberlain. Und Icardi gegen Fuhrmann. Da ist jemand zu Fall gekommen. Gibt die gelbe Karte, ne? Gegen Coates. Ja, gut. Nikita. Eine Minute noch. Und die Polen kommen nicht zum Schießen, gell? Keine Chancen. Das war abseits von, wer war denn das? Beister. Oder Campbell, weiß gar nicht. War Beister, mein ich. Okay, Halbzeit. Und es steht 2:0 für uns. Mehr als deutlich. Und insgesamt steht's 6:0 für uns. Wenn man das Hinspiel noch dazu zählt. Jetzt haben wir Lust dabei, oder? Wechsel mach ich nicht, es passt so. Fuhrmann. Wieder Fuhrmann. Und Chamberlain, er kämpft nicht. Und? Oder? Oder nicht? Gibt Einwurf für die Hamburger. Beister. Und wieder Beister, wer lauft mit? Ich hoff, Icardi. Ja, schon. Mascherano, gut. Fuhrmann. Wieder Fuhrmann. Das war ein Pass ins Leere. Marco Motta, erwischt er den? Net ganz. Passt schon. Abseits, ha? War das abseits? Schon, gell? Hätt mich ja gewundert. Allerdings hat er das wieder sehr spät gepfiffen. Kein Problem. Mascherano. Und keine Gegenwehr, oder wie? Wobei, bei 6:0 hätt ich aa keine Lust mehr. Muss ich zugeben. Icardi. Ein Kunstschuss? Net wirklich. Der wollt den in den Winkel zaubern. Hat net funktioniert. Wieder Mascherano. Treibt er jetzt. Und Beister schön. Dieser Schlawiner. Hat er das gesehen? Das heißt 3:0, gell? Der schlenzt den Ball in das Tor. Pass auf, nochmal. In der Slow-Mo. Das war Icardi. Und da hätt er den Ball fast ins Aus rausgehaut, schön. War der schon draußen? Nein, war net draußen. Und der erwischt noch mit der Grätsche, schön. Auf Chamberlain. Und der gibt ab auf Beister. Pass auf, und der macht irgendwie, weiß net, was der treibt da. Moment. Kann ich da rauszoomen? Net, gell? Auf jeden Fall schießt der irgendwie den Typen an. Und dann drinnen. Junior. Ja, dann werden die armen Polen schon richtig leid, gell? Die werden da richtig abgesäbelt von uns. Das war ein Rempler von uns. Moment, ich mag wechseln. Und zwar geht Campbell ab, oder? Hat gut gespielt, ein Tor geschossen. Ist zwar net in Form gewesen, aber wurscht. Und es kommt. Ach so, Ding ist gar nicht dabei. Der Anderson. Ja, dann kommt. Weiß nicht, wer kommt denn? Zentral kommt jetzt Fernandinho. Wir müssen ja keine Tore mehr schießen, gell? Wir haben sieben geschossen insgesamt. Kosecki. Vielleicht gibt's ja noch einen Ehrentreffer für Polen. So glaub ich nicht. Gibt's einen Ehrenverletzten. Und der muss behandelt werden. Kein Wunder. Bei dieser Grätsche. Und das war das nächste Abseits. Ja, bei Abseits, da kennt er keen Spaß, gell, der Schiedsrichter. Da is er gnadenlos. Chamberlain. Und Silva. Mascherano. Garcia. Garcia. In die Hände von Wazell. Oder wie er heißt. Pass auf, nochmal. Und zwar der gelbvorbelastete Coates. Es kommt Savic. Steht das eigentlich da, wie viel die schon haben? Net, gell? Was treibt denn er? Er lässt sich foulen. Um mir eine gelbe Karte anzuhängen, schön. Was für eine Unverschämtheit. Schön. Ich hab mich provoziert. Substitution on the field. Number 4, Sebastian Kurz. Number 25. Und Chamberlain startet. Ja, erwischt ihn. Foul. Zählt ja net. Das zählt ja net. Typisch. Fernandinho. Icardi. Und hätt fast die Kart. Ja, passt net, dass ich nur rote Karten krieg, gell? Mit Silva. Dann fehlt mir der. Ciro. Und das war fast der Ehrentreffer gewesen. Aber leider abseits. Okay, es gibt noch 4 Minuten Nachspielzeit und dann ist die Reise für Warschau zu Ende. Zumindest international. Und für uns geht die Reise weiter, gell, ins Viertelfinale. Und ich hoff, wir kriegen einen harten Gegner diesmal. Eine Herausforderung. Um uns zu beweisen, natürlich. Nochmal Chamberlain. Icardi. Jawohl, er pfeift ab und wir sind verdient im Viertelfinale. Und da wird uns hoffentlich ein harter Gegner warten. Ja, Warschau. Ohne Chancen.